Dann ist es also wahr. Na? Alle drei wieder vereint. Ah. Wie wunderbar. Giulio. Ciao. Ciao. Wie geht es dir? Alles gut? Ist das lange? Der Einzige, der nicht alt wird, bist wohl du. Er war eben schon mit 20 alt. Hat sich einigermaßen stabilisiert. Oh, der Kaffee steht auf dem Herd. Kommt rein, ich habe ein bisschen was vorbereitet. Machen wir glatt. Danke. Wir feiern bald unseren dritten Hochzeitstag. Hat ja nur 20 Jahre gedauert. 20 Jahre vergehen schnell, wenn man sie nicht zählt. Bring uns zu trinken bei. Und ich krieg kein Küsschen. Na, Giulio, erzähl von dir. Lass dich ansehen. Es ist so lange her. Was hast du die ganze Zeit gemacht? Entschuldige, ich brauche die Zuckerdose. So, bitte. Was ich gemacht habe. Ich habe viel an dich gedacht. Und jahrelang habe ich es bereut, dich verlassen zu haben. Ja. Ich dagegen. Ich habe immer nur einen geliebt und das ist Paolo. Auch als ich es noch nicht wissen konnte, liebte ich ihn schon und dann ist es auch so gekommen. Stimmt doch, oder? Tja, jetzt sind wir verheiratet. Gut, geben wir uns die Kante. Leute, ich kann kaum lesen und schreiben, aber ich habe ein paar Kleinigkeiten vorbereitet. Einige Shots und Kaffee. Giulio? Giulio. Giulio, bist du etwa am Clown? Hier, nimm. Was macht ihr Silvester? Wir organisieren eine kleine Feier auf der Terrasse und sehen uns das Feuerwerk an. Hättest du Lust zu kommen? Warum nicht? Ich würde gerne kommen. Ja, trinken wir einen darauf, würde ich sagen. Liebling. Hallo zusammen. Ciao, Leo. Das ist mein Sohn, Leonardo. Ciao. Freut Leonardo, mich. Freut mich. Giulio. Endlich lerne ich den großen Giulio kennen. Ist doch der auf dem Foto, oder? Ja, das ist er. Welches Foto? Wahnsinn. Wir waren alle so hungrig aufs Leben. Ich wollte Giulio schnell noch was anderes zeigen. Er weiß noch nicht, dass ich ein neues Taubenhaus gebaut habe. Das gibt's nicht. Das ist der Garten eines Häuschens, das wir in Santa Severa haben. Vom Schlafzimmerfenster aus sieht man das Meer. Oh, ganz schön spät geworden, Leute. Bist du müde? Ja, würde ich sagen. Dann ist es also wahr. Alle drei wieder vereint. Das ist wie ein Wunder. Giulio. Für mich ist es so, als wären wir immer zusammen gewesen. Von morgens bis abends zusammengesteckt. Auf alles, was uns glücklich macht. Genau. Stellt euch uns drei in dem Auto vor. Auf dem Weg nach Barcelona. Ist toll, Barcelona. Wir waren alle so hungrig aufs Leben. Und wie heißt du? Gemma. Gemma. Unsere Narben zeigen, dass es schwer war. Unser Lächeln zeigt, dass wir es geschafft haben. Das ist der Wahnsinn! Lass mich nie mehr gehen. Nie mehr. Weißt du, was das bedeutet? Wir sind pleite, Ricard! Als nächstes fliegen wir aus der Wohnung! Ich hab dich immer so gern gehabt! Warum tust du mir das an? Warum, Giulio? Wir haben uns mal versprochen, dass wir uns immer helfen. Kannst du dich noch vage daran erinnern? Jetzt oder nie, Paolo? Geh niemals Kompromisse ein, Sveva. Für nichts und niemanden. Für dich muss es stimmen, nicht für die anderen.